Wir sitzen still, Punkt. Das glaubst du gerade. Du sitzt irgendwo. Bildschirm, Stuhl, kein Wind, kein Ruck. Nix, das sich anfühlt wie 2 Millionen Kilometer pro Stunde. Punkt. Und trotzdem rast unsere Milchstraße mit rund 2 Millionen Kilometern pro Stunde durchs Universum. Punkt. Das klingt falsch. Es klingt absurd. Und trotzdem ist es das, was die Physik uns seit Jahrzehnten klar und unmissverständlich zeigt. Wohin, nicht irgendwohin. Nicht einfach vorwärts, sondern in eine Richtung, die wir lange nicht sehen konnten. Weil unsere eigene Galaxie uns die Sicht VARSPARRT. Punkt. Das verstehst du in den nächsten 20 Minuten. Schritt für Schritt. Ohne Formeln. So, wie Richard Feynman es verlangt hätte. Nicht auswendig, sondern so, dass es sich logisch ANFUHLT. Punkt. Lass das kurz sagen. Punkt. Willkommen bei Feynman erklärt. Hier geht es nicht um Formeln, nicht um auswendig lernen, nicht um Prüfungen bestehen. Es geht um echtes Verstehen, so wie es Richard Feynman selbst gelehrt hat. Schritt für Schritt, ohne unnötigen Fachjargon, aber mit der ganzen Tiefe, die die Physik verdient, Punkt, HEUTE, zerstören wir etwas. Nämlich das, was du über Stillsitzen zu wissen glaubst. Und danach zerstören wir noch etwas Zweites. Die Idee, da draußen warte ein einziges Monster, das uns ANSAUGT.BLAIB, kurz bei mir. Das hier ist der Kernpunkt. Also fangen wir ganz einfach an. Punkt. Du sitzt. Gut. Relativ zu deinem Zimmer stimmt es. Punkt. JATZT. Zoomst du raus. Punkt. Die Erde dreht sich. An einem Ort wie Deutschland rasen wir mit hunderten Kilometern pro Stunde ostwärts. Und du spürst nix, weil alles mitkommt. Luft, Boden, Tasse. Du Punkt nächste Schicht. Die Erde umrundet die Sonne mit rund 100.000 Kilometern pro Stunde. Wieder. Kein Ruck. Weil Ruck nur entsteht, wenn sich die Geschwindigkeit ändert, nicht wenn sie gleich BLAIBT.NACHSTE schickt, die Sonne, und mit ihr die ganze Erde und du, kreist um das Zentrum der Milchstraße. Grobe Größenordnung, weit über 500.000 Kilometer pro Stunde. Wieder nichts zu SPURAN. Punkt. Und dann kommt die Schicht, um die es heute GEHT. Punkt. Nicht die Drehungen der Galaxie, die Bewegung der Galaxie selbst. Unsere Milchstraße, zusammen mit der Andromeda-Galaxie und ein paar Nachbarn, als ganzer Klumpen. Relativ zum ruhigsten Maßstab, den das Universum uns GIBT, rund 2 Millionen Kilometer pro STUNDE, KLINGT. Logisch, oder? Schicht auf Schicht, kein Widerspruch. Nur GEWERHNUNG. Feynman hätte an dieser Stelle gestoppt und gefragt, wenn du nichts davon spürst, woher willst du dann wissen, dass es wahr ist? Nicht, weil jemand eine große Zahl in ein Thumbnail schreibt, sondern weil eine Messung übrig bleibt, wenn du jeden bekannten Trick abgezogen hast. GANAU. Das tun wir JTTT.STALL dir vor, du sitzt in einem Zug ohne Fenster. Kein Geräusch. Kein Ruck. Du kannst nicht sagen, ob der Zug FAHRT.JATZT machst du ein Fenster auf. Draußen steht ein zweiter Zug. Der bewegt sich relativ zu dir. Aber wer fährt wirklich? Du? Der andere? Beide? Im Alltag brauchst du den Bahnsteig. Etwas, das nicht MITFAHRT.IM-Universum gibt es so einen Bahnsteig. Nicht eine Wand, nicht einen Mittelpunkt, sondern ein Licht, ein Nachleuchten. Fast gleichmäßig aus jeder Richtung. Die kosmische Hintergrundstrahlung. Der älteste gleichmäßige Schein, den wir messen, KÖNNAN.WARE, unsere Milchstraße relativ zu diesem Schein in Ruhe, sähe er in jeder Richtung gleich warm aus. Tut er nicht. In einer Richtung ist er ein winziges bisschen wärmer. In die Gegenrichtung ein winziges bisschen KALTAR. Wie Gegenwind. Nur eben Licht. Daraus folgt keine Esoterik. Daraus folgt eine pekuliare Bewegung. Unsere lokale Gruppe aus Galaxien bewegt sich relativ zu diesem Hintergrund mit rund 600 Kilometern pro Sekunde, mal 3600. Und du landest bei etwas über 2 Millionen Kilometern pro STUNDE. Die 2 im Titel ist also keine Erfindung. Sie ist eine Rundung. Die Physik dahinter ist eine Temperaturkarte des Himmels. Das ist kein perfektes Bild. Kein Bild für Relativität und Kosmologie ist je perfekt. Aber es gibt dir ein Gefühl für das, was die Messung unzweideutig sagt. Wir haben einen Bahnsteig gefunden. Und relativ zu ihm stehen wir nicht. JATZT kommt der entscheidende Schritt. Nicht, ob wir rasen, sondern warum in genau dieser Richtung KURZEUN
TERBRECHUNG.WANN. Diese Art zu denken etwas in dir auslöst. Schicht für Schicht, ohne Formeln, mit der ganzen Unbequemlichkeit, die echte Physik hat. Dann abonniere jetzt. Einmal. Kein Spam, nur echte PHYSIK. Weiter geht's. Denn jetzt wird es unheimlich. Nicht, weil ein Monster wartet, sondern weil das, was uns zieht, jahrzehntelang unsichtbar war. In den 80er Jahren haben Astronomen etwas gemacht, das sich anhört wie Buchhaltung. Sie haben Galaxien vermessen. Nicht nur, wie stark ihr Licht verschoben ist, sondern unabhängig davon, wie weit sie wirklich sind. WANN, das Universum sich nur gleichmäßig ausdehnen würde, gäbe es eine saubere Beziehung. Weiter weg, schneller weg. Hubble-Fluss. Fertig. Aber die Bücher gingen nicht. AUF. Manche Galaxienhaufen entfernten sich langsamer, als sie dürften, andere schneller. Und wenn du diese Abweichungen als Pfeile malst, zeigen sie nicht chaotisch in alle Richtungen. Sie zeigen gemeinsam über hunderte Millionen Lichtjahre, wie ein STROM. Die Gruppe, die das sichtbar gemacht hat, wurde später die 7 Samurai genannt. Einer von ihnen hat dem Strom einen Namen gegeben, der zu gut klingt, um harmlos zu sein, Great Attractor. Auf Deutsch oft. Der große Attraktor. Und hier musst du aufpassen. Der Name klingt wie ein Ding. Ein schwarzes Loch von Galaxiengröße. Ein unsichtbarer STAUBSAUGER. Das ist er nicht. Der große Attraktor ist keine einzelne Galaxie, kein einzelner Haufen, kein kompakter Gegenstand, auf den du zeigen und sagen kannst, da. Es ist eine Gegend, eine Senke im Schwerefeld, ein Minimum, zu dem die Strömung lokal hinzeigt. Irgendwo in Richtung Norma-Haufen und Hydra Centaurus. Etwa 150 bis 250 Millionen Lichtjahre von uns, ANTFARNT.FRUHE, Schätzungen redeten von einer Masse in der Größenordnung von 10 Billiarden Sonnenmassen. Später wurde klar, selbst das reicht nicht als ganze GASCHICHTE.WARUM, konnten wir das Ding. Entschuldigung, die Gegend. So lange nicht sehen, weil sie hinter uns liegt. Nicht hinter der Erde. Hinter der Scheibe unserer eigenen Milchstraße. Staub. Gas. Milliarden Vordergrundsterne. Astronomen nennen das die Zone of Avoidance, die Vermeidungszone. Der blinde Fleck, der MILCHSTRASSA.STALL dir vor. Du versuchst, durch einen vollen Bücherregal zu gucken und hinter dem Regal soll ein ganzer Stadtteil liegen. Mit sichtbarem Licht siehst du vor allem Bücher. Mit Radio und Röntgen und Infrarot siehst du plötzlich STRASSAN.ZWEITAUSANDSACHZEHN hat ein Team mit dem Parkes Radioteleskop in genau dieser verdeckten Gegend hunderte Galaxien gefunden. 883. Ein Drittel davon waren vorher unbekannt. Die fehlende Masse hat das trotzdem nicht sauber. ARKLART. Feynman hätte gefragt. Wenn der Name größer ist als das, was du gesehen hast, misstraust du dann dem Namen oder deinen Augen? Beidem. Gesundes Misstrauen. Genau das ist Wissenschaft. Also fangen wir noch einmal ganz einfach an. Mit einem Bild, das du KANNST.AINFLUSS. Du sitzt in einem Boot. Das Wasser zieht dich talwärts. Du kannst rudern. Du kannst drehen. Aber der Strom ist größer als dein Wille. Niemand im Boot zeigt auf einen einzelnen Stein und sagt, der Stein ist der FLUSS. Der große Attraktor ist näher am Tal als am Steinpunkt ZWEII.TAUSAN. DVIERZEHN hat ein Team um Brent Tully und Helena Courtois die Ströme neu gezeichnet. Nicht als Haufen, die irgendwie nah beieinander stehen, sondern als Einzugsgebiet. Wohin fließt das Wasser wirklich? Die Antwort haben sie Laniakea genannt. Hawaiisch. Ungefähr weiter Himmel. Riesiger Himmel. LANIAKEA ist unsere kosmische Adresse eine Etage höher als Milchstraße. 100.000 Galaxien. Virgo. Hydra Centaurus. Wir sitzen nicht in der Mitte. Wir sitzen eher am Rand eines Stromgebiets, dessen Flüsse sich ungefähr in Richtung jener alten Attraktor-Gegend SAMMALN. Und jetzt die unbequeme Pointe, die viele Videos weglassen, weil sie den Thriller STRT:LAN IAKEA ist wahrscheinlich nicht festgebunden. Es ist ein Name für ein heutiges Strömungsmuster. Auf sehr langen Zeitskalen kann sich dieses Muster auflösen. Ein Einzugsgebiet ist kein Safe-Punkt. Okay, lass uns einen Schritt weiter gehen. Punkt. Ziehen ist nur die halbe WAHR HEIT. ZWEIT, USANDSIABZEHN haben Forscher eine große unterdichte Gegend beschrieben, den Dipole Repeller. Kein unsichtbares Ungeheuer.
das schiebt. Eine Leere. Weniger Masse als drumherum. Und Masse zieht. Also zieht die eine Seite stärker als die andere. Und der Effekt fühlt sich an, als würde dich jemand von hinten W-E-G-D-R-U-C-K-E-N. Punkt 2 Testbild. Dual. Wie wir das hier machen. Punkt. Erst Testbild. Der Fluss. Talwärts. Mehr Masse vor dir. Punkt. Zweites Bild. Ein voller Bahnsteig und ein fast leerer. Die Menschenmenge driftet dorthin, wo mehr los ist. Nicht, weil der leere Bahnsteig dich anfasst, sondern weil auf der vollen Seite mehr Anziehung, mehr Gründe, mehr Gewicht ist. Die Leere stößt, nur weil die andere Seite zieht und nicht sie A-U-S-G-L-E-I-C-H-T.K-L-I-N-G-T. Logisch, oder? Deshalb ist wohin rast die Milchstraße? Die falsche Artfrage, wenn du eine Adresse willst. Es ist in welchem Gefälle aus Überdichte und Unterdichte hängen wir gerade? Und selbst der große Attraktor ist nicht das Ende der Karte. Weiter draußen liegt der Shapley Supercluster, eine noch größere Ansammlung. Ein Teil der Strömung geht durch die Attraktor-Gegend hindurch, als wäre sie eine Zwischenstation, kein ZIELBAHNHOF. Neuere Kartierungen mit größeren Galaxienkatalogen legen sogar nahe. Was wir Laniakea nennen, könnte selbst nur eine Bucht in einem noch größeren Einzugsgebiet sein, das mit Shapley ZUSAMMANHENGT. Lasst das kurz sagen. WIR haben die Frage wohin gestellt. Die ehrliche Antwort ist kein Punkt. Es ist eine Richtung in einem Gefälle. Und das Gefälle hat mehrere Stufen. BLAIB kurz bei mir. Das hier ist der Kernpunkt. Du sitzt nicht still. Dein Körper merkt es nicht, weil Mitbewegung kein Gefühl erzeugt. Gefühl braucht UNTARSCHIED. Unsere Milchstraße rast, relativ zum ältesten gleichmäßigen Licht des Universums. Mit rund 2 Millionen Kilometern pro STUNDE. Sie rast nicht auf ein einzelnes Monster zu. Sie hängt in einem Strom. Gezogen von einer überdichten Gegend, die wir jahrzehntelang nicht sehen konnten, weil unsere eigene Galaxie davor liegt. Mit beeinflusst von einer unterdichten Gegend auf der anderen Seite, eingebettet in Laniakea und möglicherweise nur unterwegs durch eine Zwischenstation auf dem Weg zu etwas noch. GRRSSARAM. Feynman hätte an dieser Stelle nicht nach der romantischsten Formulierung gesucht. Er hätte gefragt, kannst du es einem Kind erklären, ohne zu schummeln? Versuch's mit mir. Kind-Version. Wir sitzen in einem Boot auf einem unsichtbaren Fluss. Der Fluss entsteht, weil vor uns mehr Zeug ist als hinter uns. Das Zeug vor uns haben wir lange nicht gesehen, weil unsere eigene Galaxie wie ein Vorhang davor hängt. Das Boot fährt nicht auf einen Wasserfall zu, den jemand Great Attractor getauft hat. Das Boot ist einfach im Wasser. Und das Wasser hat ein GAFALLA. Das ist kein perfektes Bild. Aber es ist ehrlicher als ein Staubsauger im All. Und es ändert etwas an dir, wenn du es einmal wirklich gehört hast. Nicht deine Adresse. Nicht deinen Alltag, sondern den Maßstab, in dem Ruhe vorkommt. Ruhe gibt es nur relativ zu etwas. Relativ zum Zimmer, ja. Relativ zum Weltall. NAIN. Mich persönlich trifft das. Nicht als Angst, als Korrektur. Ich merke, wie schnell mein Kopf ein Ziel erfinden will, nur damit die Geschichte aufhört. Die Physik hört nicht auf. Sie wird nur EHRLICHER. Du weißt jetzt 3 Dinge. Erstens, die 2 Millionen im Titel sind keine Show. Sie kommen aus einer winzigen Wärmeasymmetrie am ganzen Himmel. Zweitens, wohin ist kein Punkt auf der Karte. Es ist ein Gefälle. Attraktor-Gegend. Laniakea. Leere auf der anderen Seite. Shapley weiter hinten. DRITTANS. Unsere eigene Milchstraße hat uns die Sicht genommen. Der blinde Fleck war kein Versagen. Er war die Pointe. Abonniere diesen Kanal nicht, weil ich dich darum bitte. Abonniere ihn, weil hier Physik passiert, die sich wirklich lohnt. Schritt für Schritt, ohne Formeln, so wie Feynman es selbst getan hätte. Klick auf die Glocke, damit du kein Video verpasst. Und wenn dich eine Frage nicht loslässt, schreib sie in die Kommentare. Ich lese sie alle. Im nächsten Video stellen wir eine Frage, die direkt aus dieser folgt. Wenn selbst unser Superhaufen kein festes Haus ist, was bedeutet dann überhaupt noch unser Ort im Universum? Das kommt als nächstes.